Luft nochmal. Was hast du mit meinem Wagen gemacht? Das ist mein Firmenwagen, du Arschloch. Steig sofort aus. Bring deinen Arsch da raus. Was soll denn das? Wenn du keine Versicherung hast, reiß ich dir die Eier ab. Hey, hören Sie. Ich will keine Probleme, okay? Halt Maul! Hilfe! Was ist denn da drin los? Wer hat da gerade gerufen? Wer ist da hinten drin? Halt Maul! Hilfe! Also das darf doch nicht wahr sein. Die Bullen kommen, wenn man sie braucht.